was für ein Umfeld du hast und so. Also, das Ding ist ja auch, ich habe ja eine kleine Schwester und ich bekomme ja so manchmal so Stories mit, so aus der Schule und bla bla bla. Und es kommt halt wirklich drauf an, mit welchen Menschen man sich umgibt, weil die kennt dieses Tung Tung Sahur, das kennt die gar nicht. Und ich bin stolz. Denn sie ist von 96 bis 9. Ah, okay, okay. Generation Einweg-Vape. Anthony. Warte, was? Wie alt und wie jung dürfte dein Partner sein, maximal, also vom Unterschied? Naja. Also mindestens 18. Weil, what the fuck? Aber selbst da, also ich habe mich halt noch nie in eine Person verliebt, die jünger ist als ich. Also, I don't know. Ich bin gerade so in Gen Z reingerutscht. Ja, aber Tenchi, würdest du von dir selber dann sagen, dass du dich auch so verhältst, Nina? Das kommt halt wirklich drauf an, wie man aufgewachsen ist.